Referenz von byzantinischer Kunst. Wir haben Heiliger Antonius und wir haben auch junge Frau hier. Wir haben ein Symbol von Eucharistias und eine andere Zeit mit andere Zeichen hier mit diesem Bild. Wir haben auch eines kleinen Kapelles mit zwei Engeln. Das ist eine Kapelle vom Tabernakel von Gott hier. Wir haben auch diesen Himmel mit blauen Farbe hier. Diese Malerei habe eine byzantinische Kunst und die Paläochristianismus-Kunst auch einflussen. Und ich habe recherchiert eine große Zentralität von Christus hier. Ich glaube, dass heilige Kunst ist eine Arbeit von aller Gemeinde und eine Arbeit von einer neuen Zeit mit diesem Raum, weil wir haben hier eine alte Kirche. Aber mit dieser Malerei, wir haben eine neue Kirche hier gemacht. Vielen Dank für uns, auf Wiedersehen und bis bald.